UNTERTITELUNG Danke, Mama. Danke dir, ich hab's auch gern gemacht. Du, ich hätt gern, dass ihr euch wieder ein bissl besser vertragt. Und der Papa. Ja, ich hätt's auch gern. Schau, es wird schon wieder. Sicher. Schau, wenn er erst in der Pension ist, dann hat er nicht so einen Stress. Ich bin sicher. Oh, ich würd's auch gern. Schau, er hat's halt auch nicht leicht in der Schule. Das macht ihn halt auch wahnsinnig. Das ist schon recht. Gehen wir tanzen? Ja. Mama, du musst uns sagen, was passiert ist. Wird sich bestimmt wundern, was bleibt. Vielleicht sollte man anrufen. Ja. Wird sich bestimmt wundern, was bleibt. Ja. So lange haltet ich's nicht mehr durch. Es tut mir so leid, dass ich euch solche Umstände mag. Das macht dir nix. Ja. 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 Ich hab' einfach nicht gewusst. Das ist noch. Magst du rangehen? Ja. Mama, vielleicht sollten wir mal alle gemeinsam darüber reden. Das wär doch für alle das Beste. Ja. Auflook. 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 Auflook! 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 Aufno! Ich bin hier freiwillig. Aber lassen Sie mich her. Oh... Danke. So, die Anzeige ist fertig, Sie müssen mit einer Verwaltungsstrafe von 3.000 Schilling rechnen. Unterschrift, der nächste, das müssen Sie sein. Und du, junger Mann? Tell es, es ist wichtig für die gute Energie in dieser Gruppe. Tell us what you wish. Young man. In my whole life, I have never kissed a woman. No problem. Kein Problem. Kein Problem. Kein Problem. Geht so. Es ist ja gleich vorbei. Du und eine einzige Frau. Dein restliches Leben lang. Liebst du sie? Natürlich liebe ich sie. Was sagt das Schicksal dazu? Wozu? Kopf für immer und ewig. Zahl. Und du? Nimmst du es mir übel? Nein. Nein, sie hätte mich nie so geliebt. Wir passen einfach besser zusammen. Mag sein. Du hast dich hier immer gefürchtet. Vor dem Eugenpapa, dem Geld, der Familie. All die Geschichten, die eben dazugehören. Dazugehören, die ich hier oben habe. Ja, ich bin ein Stumpf. Ja, ich bin ein Stumpf. Und ich bin ein Stumpf. Und ich bin ein Stumpf. Ja, ich bin ein Stumpf. Und ich bin ein Stumpf. Untertitelung des ZDF, 2020